Okay, was hast du heute gemacht? Ich habe Perkedel, mashed potato maybe. Eh, Gegessen, Kartoffel, ya gekocht. kartoffel gegessen. Tergekocht. Ah, hast du gekauft oder hast du gemacht? Um, ke, oh sorry, mainan muter gemah, gemah, Ah, gemah, deine gemah. Mutter gemacht. Schmeckt lecker Ya, natürlich, ja? ya, Ah, natürlich. okay. Sehr gut. Okay. Wie war dein Wochenende? Mm-mm. Mhm. Wie war dein Wochenende? Bawahan Anda. Oh, das war gut. Mhm. Aber ich muss meine Aufgabe gemacht. Ich Ah, muss okay. apa Dein namanya weiter. Hausaufgaben gemacht. Ya, Okay, sehr gut. Und ya, hast du schon fertig erledigt? erledigt. Was ist das erledigt? Erledigt machen. Auf. Erledigt ich B A2-nya machen. Oh, oh ja, für heute. Mhm. Oh, ich habe gearbeitet. Ah, Ich, du hast gearbeitet, ja, okay. gearbeitet Und? von, von morgen bis äh, 18 Uhr. Ja, Mhm. und dann, ja, das ist all. Oke, viel zu tun ya. Ja, Okay, dann machen wir weiter heute. Ja, wir beginnen heute mit noch Kapitel 10. Karena tema kita adalah Zusammenleben. Nah, hari ini temanya adalah Nachbarn, tetangga. Nah, bagaimana kehidupan bertetangga di Jerman? Ya, kalau di Jerman kita berisik jam 10 malam bisa dilapor polisi. Kalau kita berisik di hari Minggu bisa dilapor polisi. Kalau di Indonesia agak-agak lain ceritanya ya. Mhm. Kita mau apapun orang nggak peduli. Oke. Coba kita lihat di sini ada gibt es zwei Personen ya, Frau Morena und Herr Olsen. Jadi Frau Morena und Herr Olsen ada situasionnya Sie guck mal hier, kita baca dulu pernyataannya nomor 1. Coba. Oh, oke. Eh, Frau Morena beswerd, beswerd ya, Hmm. beswerd sih über den Lärm. Hmm, Mhm. Herr Olsen findet die laute Musik nicht in Ordnung. Und Mhm. dann Herr Volny. Also, Mhm. Herr, Herr Volny gets die Blumen von Frau Grumer, wenn sie im Urlaub ist. Frau Grumer Mhm. bringt ihre Blumen in Herrn Wollnys Wohnung. Oke. Hast du Frage? Tadi yang aku kata di kalimat awal tuh Sweat. beswer ya. Besweat itu dari kata besweren. Besweren itu complaining. Komplain. Oh, oke. Beswer, Besweren. besweren. Jadi Besweren. besweren itu adalah complaining. Alarm itu kebisingan ya. Kita coba dengarkan dulu pernyataannya benar atau salah. Jadi apakah dia betul besweren oder nein?
Kenapa ini lama banget? Masih loose. Coba aku ganti dulu internetnya. Hmm. Itu. Kok dia nggak mau ya? Bentar. Como ter mau Oke. ya. Hmm. Hmm. Gespräch 1. Guten Abend, Herr Olsen. Oh, hallo, Frau Morena. Es ist 24 Uhr und die Musik ist sehr laut. Das geht wirklich nicht. Ich muss morgen arbeiten und ich kann bei diesem Lärm nicht schlafen. Oh, Verzeihung. Das tut mir leid. Ist es schon so spät? Ja, wie gesagt, Mitternacht. Ich habe gar nicht auf die Uhr gesehen. Und die Musik ist wohl wirklich ein bisschen zu laut. Ich mache sie gleich leiser. Okay, danke. Oder wollen Sie reinkommen und mit uns feiern? Nein, ich muss früh aufstehen. Also dann... Okay. Gespräch 2. Ach, Herr Wollny, guten Morgen. Gut, dass ich Sie treffe. Guten Morgen, Frau Gromer. Könnten Sie mir einen Gefallen tun? Ja, gerne. Wir fahren am Samstag für eine Woche nach Italien. Könnten Sie unsere Blumen gießen? Kein Problem. Das mache ich gern. Ach, vielen Dank. Haben Sie kurz Zeit? Dann kommen Sie doch gleich mit rein. Dann zeige ich Ihnen alles. Ja, gut. Also, die Blumen hier im Wohnzimmer brauchen viel Wasser. Und Sean, noch einmal. Johnson. Sean, oke, Nummer 1. Kita coba nomor 1. Oh, nomor 1. Oh, oke. Frau Morena beschwert sie über den Lärm. Ist richtig? Richtig.
Beschweren itu sich beschweren ya. Jadi dia sich beschweren. Oh, beschweren. Jadi dia adalah refleksif. Mm, Oh iya sih, beschweren sih. Oh ya. Richtig. Und dann nomor 2. Zwei. Herr Olsen findet die laute Musik nicht in Ordnung. Richtig. Hmm. Ja, Herr Wolny gießt die Blumen von Frau Grummer, Mhm. wenn sie im Urlaub ist. Ja, richtig. Oke. Mm, Und dann Frau Grummer bringt ihre Blumen in Herr Wolnys Wohnung. Wohnung. Falsch. Ya. Kenapa fals? Hmm, While the Blumen in Frau Burner. Genau. Jadi bunganya tidak dipindahkan Uh-uh. ke ruangannya Mm-mm. Herr Wolny, tapi Herr Wolny lah yang ke Mm-mm. rumah Frau Grumer. Good. Nun jetzt 4a. Einen Gefallen oder Bitte beschweren. Welche Reaktionen passt? Gitu. Zum Beispiel, kalau kamu mau komplain, kamu bisa Entschuldigung, konnten Sie bitte bla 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 bla. Das geht wirklich nicht. Sie können doch nicht. Es tut mir weh. Es tut mir, wenn die Musik zu laut. Ya. Kemudian bagaimana kita merespon? Biasanya kalau kita dikomplain ya, es tut mir leid. Ya kan? Machen nicht wieder nächste Zeit. Kemudian kalau kamu mau punya permintaan, bagaimana mengungkapkannya yang sopan? Coba lihat di situ. Sie Eine Bitte. eine Bitte reagieren auf Nein, gefallen. einen Gefallen bitten. Konnten Sie mir einen Gefallen tun? Gefallen ini maksudnya hiavan ya, Kak? Nih, gefallen itu sebenarnya artinya kesukaan kan? Jadi tapi di sini konteks melakukan sesuatu. Gefallen tun. Konnten Sie mir einen Gefallen tun? Konnten I oder konnten Sie? Ich wollte Sie fragen. Ich wollte Sie fragen, ob bla bla bla. Ich hatte eine Bitte. Ich hätte eine Bitte. Und dann Sie beschweren kalau komplain ya. Oke. Nah, coba kita lihat yang di atas itu ada bagaimana masuknya responnya kemana. Zum Beispiel, Mm-mm. ya gerne. Kira-kira itu masuk ke bitte reagieren oder entschuldigen? Bitte reagieren. Richtig. Das kommt nicht mehr vor. Das kommt nicht mehr vor. Apa nih? Das kommt nicht mehr vor. Saya tidak akan datang lagi. Das kommt. Nih, vorkommen itu nggak terjadi lagi. Oh, terjadi. Ini ya. Komplain. Entschuldigung. Genau. Lalu kein Problem. Kein Problem. Reagieren. Gefallen bitte, ya. Gefallen bitte reagieren. Lalu, natürlich, das mache ich gern. Natürlich, das mache ich gern. Oke, reagieren. Entschuldigung. Entschuldigung, beschweren. Schade, das geht leider nicht. Schade, das geht leider. Beschweren. Richtig. Verzeihung. Verzeihung. Beschweren. Ya, Verzeihung itu sama dengan permisi.
Oke, permisi. Ya, oke. Ya. Good. Dan machen wir weiter. Kita lihat dulu di sini. Oke, di sini situasinya adalah biasanya masalah-masalah masyarakat bertetangga adalah der Hund, der Mul geben, ein Packen annehmen, Zwiebel, abends abholen, vor der Tür stehen, beellen und stinken. Bellen itu menggonggong ya. Hmm. Oke. Tunggu. Stinken itu bau. Mirip itu. Oke. Sekarang coba kamu pilih satu masalah. Was für ein Problem normalerweise haben Sie zu Hause mit deinem Nachbarn? Oke, Vielleicht ein B karena Ein B, Mm-mm. stinken. Ya stinken Hmm? dan Hunde, nee, der Hund. der Hund weil ich habe Hund vielleicht meine Nachbarn has Okay. problem. Weil du einen Hund hast, vielleicht deine Nachbarn haben auch Beschwerden, ja? Ja, harus berswearen. Okay. Für mich nein. Okay. Und Gibt es noch? what is Mul vielleicht, der Mul. Choi A? What is this? 2A is the paket annehmen, jadi nerima paket. Oh, apa maybe just nur ein B. Oke. Sekarang kita masuk dulu sedikit ke sini. Ya. Di sini kita masuk lagi weksel preposisi. Kalau kamu pernah sadar, di A1 juga sudah pernah belajar ini harusnya. Dan kemudian ketika di A1 kita juga sudah belajar semuanya. Jadi ini hanya sekedar mengulang kalau bisa dikatakan dan melengkapi. Kalau dulu di A1 nggak sekomplit sheet ini. Nah, di A2 itu kita lebih kenal banyak nomennya. Ya. Apa saja perintilan-perintilan di rumah? Coba kita lihat B. Was und wo. Coba. Yang sorry mana Kak? B, Seite Ini was 119. Yang B. Oke. Was Apa ya. saja bendanya itu? Was das Kissen, der Ball, die Zeitung und dann die Kerze, die Kerze, der Lampion, Der das Lampion. Der Lampion, oke, der Lampion, das Poster, der Blumentopf, das Spielzeug, der Mul, das Fahrrad, der Roller, die Flasche, der Tisch, der Stuhl, der Boden, di Garage. Garage, die Bank, das Gartenhaus, der Baum. Okay. Gibt es neue Worte? Das Haus, ich kann es bauen, bisa kan? Ya, fertig. Was Nein, bedeutet Kerze? Kerze, die Candle, ya, lilin. Ja, richtig. Und Blumentopf? Blumentopf, pot bunga. Pot Ja. bunga, ya. Und die Bank? Pot bunga. Sorry Kak, di bank? Die Bank. Was ist die Bank? Di bank, oh ini bangku.
Genau, kursi panjang itu namanya di bank. Oh, Tapi bench ya. bank juga namanya di bank ya. Jadi Aduh, hati-hati. iya. Oke. Nah, apa hubungannya dengan weksel preposisi? Weksel preposisi itu adalah preposisi yang bisa digunakan oleh datif, kemudian juga bisa digunakan oleh akusatif. Jadi semuanya preposisi ini an, auf, hinter, hier, an, auf, hinter, hier, neben, über, unter, von, zwischen. Ini semuanya ini bisa digunakan keduanya. Bisa oleh datif, bisa oleh akusatif. Lalu bagaimana membedakannya? Mudah. Ketika ditanya di mana, maka ini tambah datif. Ketika pertanyaannya, fragenya di mana, maka dia tambahkan Datif. datif. Tapi kalau ditanya kemana atau akan kemana, wohin, maka Wohin. dia ditambahkan Apa tuh? akusatif. Zum Beispiel, Terus datif. zum Beispiel, ya. Misalnya pertanyaannya adalah wo ist der wo ist die Zeitung? Nah, berarti yang kutanya adalah di mana? Dia udah terletak ya kan? Di mana wo ist die Zeitung? Berarti dia sudah terletak, sudah ada tempatnya. Berarti die Zeitung is atau itu wo sind die Zeitung? Maka jawabannya die Zeitung sind auf tambah datif Tisch der die das. Tisch itu meja, der die atau das? Der Tisch. Der Tisch. Maka datifnya dem. Dem. Maka jadi jawabannya die Zeitung sind auf dem Tisch. Bisa? Dari mana asalnya jadi auf dem Tisch? Karena pertanyaannya wo. Maka kalimatnya menjadi die Zeitung sind auf dem Tisch. Titik. Misalnya contoh lain, di mana letak bantal? Nah, itu kan di antara kan dia? Oke. Di antara. Wo ist das Kissen? Berarti das Kissen is kamu boleh bilang das Kissen is atau das Kissen liegt terletak zwischen, kita ambil yang zwischennya, zwischen zwei zwischen den, kan antara dua, zwischen den Stühlen. Zwischen den Stühle, karena di antara dua. Kenapa jadi den plural datif adalah di den? Kan di nominatif di, akusatif di, datifnya den. Lalu di Stühlen. Kenapa jadi Stühlen, Kak? Karena dia datif ketemu datif tambah n. Misalnya lagi berarti kalau saya buat saya tanya misalnya, Stephanie, wo ist der Ball? Nah, kan jawaban kamu? Wo ist der Ball? Der Ball liegt an
An oder auf. Auf. Kalau an kan menggantung sayangku, tapi kalau di atas itu auf. Oh iya, oke, sorry. Der Ball liegt auf. Ini apa ya? Garasi. Oh, beres. Oke. Auf den Garage. Auf den. Nih, garase kan di garase. Di garase datifnya menjadi Oh iya, der Garage. genau, der Der Garage. Garage. Berarti der Ball ist oder liegt auf der Garage. Mm-mm. Satu lagi supaya jadi makin oke. Wo ist die Tasche? Wo Di- ist die Tasse? Tasse. Di Tasche. Was bedeutet Tasse? Tasche. Kagak. Tasche cangkir. Betul, cangkir tanah liat itu namanya Tasse. Wo ist die Tasse? Di Tasche liegt Liegt oder steht karena kan dia berdiri. Kalau liegt itu terbaring. oh, Kalau seperti itu kamu bisa bilang is atau steht. Stehen. oh, di Die Tasse Tasche is hmm, die Tasse ist unter unter ini apa? dem Tisch. Dem Dem Tisch. Tisch. Dem Benar. Tisch. Dem Tisch. Kenapa jadi dem Tisch? Karena der Datif ya. Tisch ketemu datif jadi dem Dem Tisch. Bisa? Ya, itu. Sudah mulai dapat polanya? Ya. Oke. Nah, ini mudah sebenarnya pelajaran A1. Lalu misalnya, wo steht der Blumentopf? Wo steht der Blumentopf? Blumentopf, oke. Di der Blumentopf. steht der Blumentopf steht auf kursi ya, dem Stuhl. Auf dem Stuhl. Dem Stuhl ya. Auf Oke. dem Stuhl. Satu hal lagi poin yang kamu harus ingat, biasanya kalau dia wo, itu tidak ada subjek di sana. Pasti pertanyaannya wo is blah, langsung objeknya. Langsung hanya ada subjek itu di misalnya wo is die Blumen, wo is der Ball, wo is das Fahrrad, wo is die Kitchen, gitu kan? Das Kitchen. Tapi kalau yang yang preposisi tambah datif ini kamu bisa dulu. Satu pertanyaan lagi. Wo is der Müll? Dem, Wilson kak, Mul? Wo is der Müll? Der Mul, oke. Der Mul, der Mul steht neben der Garage. Der Garage. Der Garage. Genau. Sudah bisa kan? Ya, ya. Pokoknya kalau ditanya wo, langsung datifin setelahnya. Ya. Sudah, perkaranya selesai. Oke, kita masuk dulu ke akusatif. Karena yang tadi ini bisa dipasangkan dengan apapun, jadi yang harus kita pahami adalah pertanyaannya, ya kan? Pertanyaannya. Misalnya, sama, dia juga richtungnya boleh stellen, boleh liegen, boleh hängen. Tapi biasanya kalau akusatif atau kalau yang menggunakan plus akusatif pasti ada objek, pasti ada subjek pelakunya. Zum Beispiel, wohin willst du das Glas stehen? Ya, wohin willst du
das Glas stehen? Kemana kamu akan meletakkan? Jadi ada kamunya. Wohin willst du das Glas stehen? Biasanya jawabannya ich will. Oh, ich will, aku akan. Ich Apakah will. Ich will das Glas. Pasangkan akusatifnya. Di atas apa itu? Auf. Apa itu? Boden. Boden. Auf den Boden. Boden itu kan der Boden. Berarti akusatifnya der jadi auf den Boden stehen. Bisa? Ini auf den ya, Kak? Auf den Boden. Genau, auf den. Kenapa auf den, Kak? Kan Boden itu der Boden. Lihat. Der den. Oh, ya. Nah, sekarang kan pertanyaannya bukan lagi wo, tapi Wohin. wohin. Maka kan masih akan meletakkan, toh? Nah, ketika disebutkan akan meletakkan, dia harus pasangannya harus akusatif. Makanya jadi auf den Boden. Oke? Contoh lagi, memang awal-awal agak membingungkan. Sekarang kita supaya kamu paham lagi, lebih paham. Saya tanya kepada kamu. Stefanie, wohin stellst du die Zeitung? Wohin stellst du die Zeitung? Atau wohin legst du die Zeitung? Ich liege die Zeitung unter Genau, unter unter die Bank. Genau, richtig, perfekt. Lagi, Stefanie, wohin willst du den Lampion hängen? Wohin willst du den Lampion? Tapi karena dia plural, di Lampion stellen, hängen. Ich will die Lampion. Ich will die Lampion an Baum, apa baum? Pohon. An den Baum stellen. Hängen. Hängen. An den Baum hängen. Genau, richtig. Lagi ya, satu lagi supaya bisa. Stefanie, was stellst du die Blumentopf, den Blumentopf? Oh, Was stellst du den Blumentopf? okay. Ich will der Blumentopf. Den Blumentopf. Okay. Ich will den Blumentopf unter den Tisch stellen. Stehen atau stellen. Stellen, ya udah stellen. Oke, bisa? Oke. Sudah mulai bisa kan? Oke, satu lagi. Stefanie, wohin willst du das Kissen liegen? Ich will das Kissen auf den Tisch liegen. Kan itu kursi.
Ini kursi tuh? Yang kisannya kan kayak auf den di atas kursi diken auf Iya. den. Oh, sorry Tish sorry, itu. auf Iya. this ya, den der Iya eh sama-sama der, tapi kan itu bukan tish, itu kursi. oh auf Kursi apa? den. Stool. Oh yes, Tish tuh. meja. Salah salah salah. Oke, sorry Kak. Ayo. Auf, oke, ulang. If Ich will. will das if will das Kissen auf den Stuhl Mhm. liegen. Vegan. Ya, Ya, good. oke. Sudah bisa? Ya, oke. Sudah paham ya? Mm-mm. Gampang kan? Gampang ini Ya, sebenarnya. Dulu ya. anak-anak di sini kalau belajarnya sampai mereka males. Dulu kamu muak katanya. Ya harus hafal ini Tapi sih. memang kalau kalau belum paham susah, tapi kalau sudah mengerti bosen. Oke, Oke. gampang ya. Oke, Mm-mm. sekarang kita lanjut. Share good. Sekarang kita masuk ke Mm-mm. teman-teman kita. Mm. Ada dua teman kita bernama Meli dan Vera, ya. Mereka baru umcien. Apa yang terjadi dengan mereka? Ayo kita lihat. Coba kamu baca Halo Vera. Halo Vera. Oke. Halo Vera, if you share if you let me share wall in deinem Zimmer. Ich habe auch schon alle meine Sachen ausgepackt. Deine Mitbewohner Lena und Noah sind auch sehr nett. Als ich noch in Fribourg war, hm, habe ich den Umzug gut vorbereitet. Kisten packen, meinen Job als Kellnerin kundigen. Oh, okay. Mich von den Freunden verabschieden. Als ich mich hier an der Uni anmelden wollte, hat mir ein Zeugnis gewählt. Zum Glück konnte es meine Mutter mailen und jetzt habe ich die Zulassung zum Studium. Heute Abend hatten wir endlich das erste WG-Wohnung apakah WG itu singkat Wohnung gemeinsam. Wohnung gemeinsam Essen. Immer wenn ich Zeit hatte, waren Lena und Noah nicht zu Hause. Es war ein super Abend. Wir haben uns lange unterhalten. Wie läuft es denn bei dir? Hast du noch Fragen? Liebe Grüße und bonne Chance. Bonne Oh, bonne Chance. Ya, Zongse itu artinya chance, tapi kalau bahasa Jerman dia dibaca bukan chance tapi Songse. Songse, Bonne Songse. Bonne Chance. Bonne Songse itu artinya good luck. Oke. Oke, hast du Frage? Hmm, ich fühle mich. Oke. Merasa, Hmm, fühlen. Ich fühle mich wohl. Aku merasa terbiasa. Aku merasa familiar. hmm, ich habe aus meine Sachen ausgepackt. Ich habe Auspack itu adalah hmm, auspacken, membongkar. membongkar. Hmm, oke. Hmm, ich habe die Zulassung. Culas Zulassung. persyaratan. Apakah tadi? Persyaratan. Persyaratan.
Sarapan. Bentuk. Untuk menghadiri. Oke, Verti. Oke. Hai Meli. Ya, hai Meli. Hi Meli, mir gefällt es hier in Fribourg in deiner Wohnung auch sehr gut. Hm, Es ist alles etwas kleiner als Heidelberg, als ich das erste Mal im Zentrum. Habe ich mich trotzdem verirrt. Aber jetzt kenne ich mich schon gut aus. Und wenn ich Hilfe brauche, äh, dann frage ich andere Studierende. Das klappt immer. Morgen muss ich mich noch offiziell in Fribourg anmelden. Und dann, ich bin schon gespannt, ob ich das auf Deutsch machen kann oder ob ich Französisch sprechen muss. Wenn ich in Heidelberg Französisch gesprochen habe, konnte ich das nicht gut, aber das wird hier bestimmt besser. Oh ja, besser. Im Briefkasten war übrigens noch Post für dich. Soll sie dir schicken? Soll ich sie dir schicken? Herrliche Grüße, Vera. Herzlichen Grüße, Vera. Herrliche Mau Grüße, Praga? Vera. Im Briefkasten apa sih, Kak? Im Briefkasten. Briefkasten Ya. itu kotak surat. Oh iya. Ferit. Habe ich mich trotzdem Ferit. Veriren nyasar. Feriren. Oh iya. Feriren. Aber jetzt kenne ich mich schon auch. Ja, das klappt immer. Oke. Fertig. Oke. Was ist passiert mit Meli? Nee, bukan Meli. Mit Vera. Erste Oh. Mal im Zentrum. Hmm. Bismillah. Estemal Zentrum Vera ya. Ja, genau, Vera. Als gimana ya? Oh, sie hat äh, sie hat trotzdem Ferit. Mhm. Hat sie ini enggak? Oh, Okay, welche Sprachen spricht sie mm-mm. in Freiburg? Sprechen Sie Freiburg ya? Welche Sprachen spricht sie in Freiburg? Hmm.
Sprechen Sie Französisch in Heidelberg? Sprechen Sie Deutsch, ya, sorry. Okay. Yes. Und wie findet Sie über Freiburg? Über Freiburg. Sie findet, Sie finden, sorry, Sie findet Sie findet, ja, sorry. Sie findet, es ist alles etwas kleiner als in Heidelberg. okay. Genau. Mm-mm. Halo. Freiburg. Oh iya, oke. Sorry Kak, terputus. Wie findet Meli Oh, oke. über Freiburg? Meli Hm? über Freiburg. Meli findet es ist mm, as eh, viel Bulan Bulan Was Probleme haben Meli mm-mm. zuerst? Was Probleme hatten Meli zuerst, wenn sie in Freiburg umgezogen hat? Mm, si mm, Sie hat mir ein Zeugnis gefällt. Sie hat ein Zeugnis gefällt. Okay. Wann Und was ist passiert noch? hasilnya Jungkook kontesi mit seiner Mutter Meilen Ihre Mutter. mit ihrer Mutter Meilen und jetzt hat sie die langsung zu Studium. Gut gemacht. Hast du gleiche Probleme wie Meli oder wie Eva? Vera. Wie Vera erleben oder erfahren? Hmm. Teman. Hast du schon mal die gleiche Probleme haben? Ja, ich habe als Meli, Wie äh, Meli? ja, wie Meli, when meine Zeugnis gefällt für Studium für College. Ja, ja, und meine Family mengirim. Schicken Oh ya, schicken and meine Familie schicken di dokumen. di dokumen. Di Oke, dokumen, good. ya. Hari ini kita akan belajar menempatkan when und als. Kamu pernah belajar when und als? As dan wi yang udah pernah ya. As Oke, wi. als dan we. Oke, sekarang kita belajar. Oh ya, itu perbandingan kan, komparatif. Tapi hari ini kita belajar. Nah, si als ini sedikit tricky ya. Kalau orang yang lupa pasti bingung. Kok dia pakai als lagi? Nah,
Als memang artinya itu bisa daripada, tetapi di lain sisi dia juga bisa artinya saat, sama dengan when. Oke, kita belajar dulu yang als. Oke. Oke. Dua-duanya ini adalah Nebensatz. Als und wenn. Dua-duanya artinya ketika, Mm-mm. ya. Both ways artinya adalah gleich, ketika. Nah, perbedaannya apa, Kak? Perbedaannya adalah kalau als kita gunakan hanya kondisinya satu kali terjadi dalam hidup atau sangat Mhm. jarang. Misalnya, als ich Kind war, karena dia juga punya Nebensatz, maka kata kerjanya pindah ke Belakang. belakang. Maka misalnya, als ich Kind war, kan kamu nggak mungkin anak kecilnya 2 kali kan? Mm-mm. Pasti 1 kali doang. Als ich Kind war, koma, dan ini merujuk ke masa lalu biasanya. Als ich Kind war, misalnya, bin ich, misalnya, hatte ich viele Spielzeug. Hatte viele. Hatte ich viel Spielzeug. Hatte. Karena kita menggunakan masa lampau. Spielzeug. Zu Hause. Nah, contoh lagi misalnya, als ich im Gymnasium war, Mm. ya kan? Lernte ich sehr gut Mathe. Karena kan, perhatikan, yang Nebensatznya yang mana? Yang ini kan? Mm-mm. Nah, setelah koma harus kata kerja. Tapi kalau kamu mau balik, boleh nggak? Boleh. Misalnya, ich lernte sehr gut Mathematik als ich Kind war. Boleh. Mm. Tetapi kalau kamu letakkan Nebensatznya di depan, maka setelah koma harus kata kerja. Sama kayak ini juga berlaku. Misalnya kamu mau bilang, ich hatte viel Spielzeug zu Hause, koma, als ich Kind war. Sama aja artinya. Als ich Kind war. Oke, sehr good. Nah, sekarang mungkin pertanyaan kamu, lalu bagaimana dengan when? Ya, bagaimana dengan penggunaan when ini? Nah, si when ini pun sama. Posisi kata kerjanya seperti itu, nggak ada yang berbeda. Hanya saja, jika kamu ingin menggunakan when, kamu harus ingat when itu bisa digunakan untuk semua tenses. Beispiel masa lalu, masa depan, masa sekarang, boleh dia semua digunakan. Jadi, untuk masa depan pun misalnya yang belum terjadi pun boleh. Tapi kalau dalam dalam kasus tensis perfect atau dalam tensis masa lampau, preteritum, maka dia adalah sesuatu kejadian yang berulang-ulang. Misalnya, wenn ich hatte salah. Wenn ich schlechte Laune hatte,
Launa hatte, koma, esse ich atau as ich Schokolade. Berarti setiap kali kamu bad mood, kamu makan coklat. Nah, bad moodnya itu kapan ya? Bad mood itu kan bisa aja kapanpun. Nggak hanya waktu kamu kecil, nggak hanya sekali seumur hidup, ya kan? Atau misalnya kamu bilang, ich rufe meine beste Freundin wenn ich Probleme hat. Bisa? Hmm. Ich rufe meine beste Freundin. Kita letakkan Hauptsatznya di depan. Kita masukkan apa namanya Nebensatznya. Wenn ich viele Probleme habe. Boleh nggak kamu balikin? Boleh. Berarti kalau dibalik jadi gimana? Wenn ich When I habe When when I Probleme habe, Mhm. when I Probleme habe, sorry, when I Probleme habe, rufe ich Mhm. Good. meine beste Freundin. Ya, Oh, rufe ich. ada annya ya? Anrufen kan? Oh iya. Jadi when I Rufe ich Probleme meine beste Freundin habe, an. Good. rufe I meine beste Freundin. Oh iya, oke, rufe an. Bisa? Nah, misalnya yang ini, when ich schlechte Laune hatte, as ich die Schokolade. Selesai. Ini mudah. Tapi sering orang ketukar. Ingat, kalau dia berulang pakai when, kalau hanya satu kali pakai Als. als. Bisa? Kita masuk ke contoh tadi, coba spill. Nah, yang ini. Coba kita jawab dulu pernyataan ini berarti. Bisa? Bisa. Coba ya. Als Mary ein Zeugnis gefällt hat ihre Mutter es geschickt. Zeugnis ini apa ya, Kak? Zeugnis. Hasil, laporan, report. Rapor. Gefällt hat ihre Mutter es geschickt. Ini kayaknya einmal. Einmal, nggak mungkin berulang. Ya. Karena kan nggak mungkin dia terima rapot selalu. Terima rapot juga hanya sekali kan. Lalu Wenn die Zeit hatte, waren Lena Unoa Nihdah. Apa itu ya? Nihdah. nggak di sana, nggak ada. When Mary Child hatte, Nihdah of. Meskipun ini tensesnya masa lampau, dia pakai hatte,
Tapi Mm-mm. berulang-ulang gitu loh, kejadiannya gitu-gitu mulu. Jadi Mm. ketika si Meli ada waktu, si Noahnya nggak di sana. Itu juga ada keterangan Emer sih. Okay, Lanjut. when Vera Bradenhat, Heaven ir andere studien and then off ya. Oft. Dan ini yet. Hmm. Kan jika Vera punya masalah atau pertanyaan, Mm-mm. Helven ini kan bentuknya masa sekarang. Sekarang. Oh, ya. Helven di andere studeren. Gampang kan? Mhm. Ya. Kita lanjut lagi, misalnya, Hmm. coba kita horen dulu. Kamu baca dulu pernyataannya. Nelly Schubekommen ist, konnte sie ihre Freundin betroffen und haben sie meistens Deutsch geredet. Nelly 14 Jahre alt war, hat die Schule gewesen. Immer sie traurig war, hat sie von Choices Musik gehört. Sie das erste Mal in Heidelberg war, hat es ihr super gefallen. Hmm. Oke, kita lihat audionya ya. Mm-mm. Komm, Melli, trink einen Kaffee mit uns. Ja, gern. Ich brauche eine Pause. Kennst du Melli? Sie macht ein Semester bei uns. Jetzt schon. Hi Melli, ich bin Lea. Wo hast du bisher studiert? In Fribourg. Spricht man da nicht Französisch? Französisch und Deutsch. Aber als ich mit 6 in die Schule gekommen bin, da konnte ich nur Französisch. Warum kannst du dann so gut Deutsch? Meine beste Freundin ist aus Zürich nach Fribourg gezogen. Wenn ich sie getroffen habe, haben wir meistens Deutsch geredet. Als ich dann 14 war, habe ich die Schule gewechselt. Ich war dann in einer zweisprachigen Schule mit Französisch und Deutsch. Und hast du manche Dinge nur in der einen oder in der anderen Sprache gemacht? Das weiß ich nicht so genau. Doch, ich habe immer französische Musik gehört, wenn es mir nicht so gut gegangen ist. Wenn ich ein bisschen traurig war. Wie findest du eigentlich Heidelberg? Als ich zum ersten Mal hier war, vor ein paar Jahren, da hat es mir super gefallen. Es gefällt mir jetzt auch noch gut. Aber wenn man hier wohnt, dann... Fertig? Noch einmal? Ja, noch eine. Noch einmal. Ja, noch eine bitte. Komm, Melli, trink einen Kaffee mit uns. Ja, gern. Ich brauche eine Pause. Kennst du Melli? Sie macht ein Semester bei uns. Jetzt schon. Hi Melli, ich bin Lea. Wo hast du bisher studiert? In Fribourg. Spricht man da nicht Französisch? Französisch und Deutsch. Aber als ich mit 6 in die Schule gekommen bin, da konnte ich nur Französisch. Warum kannst du dann so gut Deutsch? Meine beste Freundin ist aus Zürich nach Fribourg gezogen. Wenn ich sie getroffen habe, haben wir meistens Deutsch geredet. Als ich dann 14 war, habe ich die Schule gewechselt. Ich war dann in einer zweisprachigen Schule mit Französisch und Deutsch. Und hast du manche Dinge nur in der einen oder in der anderen Sprache gemacht? Das weiß ich nicht so genau. Doch, ich habe immer französische Musik gehört, wenn es mir nicht so gut gegangen ist. Wenn ich ein bisschen traurig war. Wie findest du eigentlich Heidelberg? Als ich zum ersten Mal hier war, vor ein paar Jahren, da hat es mir super gefallen. Es gefällt mir jetzt auch noch gut. Aber wenn man hier wohnt, dann... Zwei. Wenn sie ihre Freundin getroffen hat, haben sie meistens Deutsch geredet. Genau, wenn. Wenn ja. Wenn Zwei.
Dry, sorry. Dry. Als. Als Kenapa merah. as? Karena sekali ya 14 ya Raatnya. Naturally ya. Sekali Ya. doang lapor tidak alt. Ntar berulang-ulang. Laat Lalu, bebas. Immer wenn sie traurig war, hat sie von immer wenn sie traurig war. and then als sie das erste Mal in Heidelberg Genau. hat es Estemal itu nggak mungkin berulang-ulang. iya. Nur als. Mm-mm. Good. Saya good, bravo. Udah, Mm-mm. udah bisa kamu yang itu. Coba kita latihan dulu yang tadi. Yang apa namanya? Yang tadi sudah kita pelajari. Oh ya. Terus dulu. Nah ini. D-nya itu yang wohin. Oh, yang C-nya juga wohin. Tapi yang C aja berarti. Yang C aja. 130. Kok yang wo-nya nggak ada ya? Ini juga wohin. Oh, ini. B-nya gabungan ini, wohin dan wo. 129 dan 130. Oke. Das ist das eine Artikel. Das ist Mana hängt ein Bild über Gustav Wittmann auf den ich Kurs und Käselexie in Hilfsmann. Erster eine Flasche Wasser. Übel. Erster eine Flasche Wasser neben and dort erlegt Jaya.
Hmm. Monster. Ini monster sein Schuh. Und Gefühl. Wir brauchen jetzt Vögel. Die Blues. Blues. Wäre. Die Fisch. Ich konnte dem Simon Schuhe stehen. Auf dem sehr hinkommen. Da kommst du von dieser Choice dulu. Stealthy bitte. Bisa. Dan bisa. Bang. Terus. Giliran. Pasang. Prinsip dan dan kalau kalau in dimension on this possible
Mm, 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 dan in, in. Oke, Verti. Oke, Verti. Ya, Verti. Oke, lass uns korrigieren. Nomor 1, 2. Oke, ya, bentar, Kak. Eins, zwei, oke. Eins, Hannah, wohin Hannah hängt ein Bild über das Bett? Oke. Zwei, wohin stellt die Blumen über den Tisch? Nah, Eh, yang A dulu, nomor satu, wo-nya. nomor Wo satu. hängt, wo das Oh, Bild wo das Bild hängt jetzt über dem Bett? über dem Bett, ya. Ja. Nomor 2, wohin stellt die Blumen über den Tisch? And then, wo die, Über den Tisch, ya. ja, wo die Blumen stehen, Die wo die, Blumen stehen, mm, berarti di Blumen stehen über dem Tisch, wo die Blumen stehen über dem Tisch. Benar nggak, Kak? iya, Oke. Uber doang di atas. And then, Oke. whoosh. Ini auf dem Tisch yang benar. Ada auf di situ. Oh, Uber oh itu iya. kan melayang, nggak bisa dia melayang. Masa bunga melayang di atas meja? Oh, iya, iya. Oh, ya. Lanjut. Oh, ya. Oh, oke. Wurst und Käse Lexi in den Kühlschrank. Kok in der Kühlschrank? Den in den Kühlschrank. Iya, in den Kühlschrank, betul. Wurst und Käse liegen in dem Kühlschrank. In dem oder im Kühlschrank, richtig? Via? Stellt eine Flasche Wasser neben den Laptop. Neben den Laptop. Die Flasche Wasser steht neben dem Laptop. Mhm. Oke. 5. Er legt die Zeitung unter das Bild. Unter das Bild. Oke. Die Zeitung liegt unter dem Bild. Unter dem Bild. Simon stellt seine Schuhe vor die Tür. Vor die Tür. Vor die Tür, ja. Simons Schuhe stehen vor der Tür. Vor der Tür. Kenapa jadi vor der Tür? Kayak sebelum pintu kali ya. Di depan pintu. Di Kenapa? depan pintu, ya. Ya. Saya good. Salah satu ya? Yang tadi yang nomor 2 auf-nya harusnya auf. Coba. Oke. Stay. Yang C ya. Wohin kommt der Kleine? Oh iya deh. Und diese Choice, Wohin kommt der kleine Tisch? Stellt ihn auf den Balkon. Auf den Balkon. Betul. Ja. Und diese Choice Stühle stellt sie bitte zwischen den Schrank. Den Schrank und das. Zwischen, nee. Zwischen den, oh ya, zwischen den Schrank und, Das Sofa. ya, Die leeren Flaschen. Die leeren Flaschen bring sie bitte den Keller.
In den Keller. Iya, in den Keller. Oke. Was ist mit den Gläsern? Stell sie gleich in die Spülmaschine. Spülmaschine. Und die schmutzigen Teller. Und die schmutzigen Teller. Hallo? Steph? Halo, halo? Stephanie? Halo? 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 Halo, Steph? Halo? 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 Halo, Kak Dian. Halo? Oke, hilang-hilang. Oh, sorry jaringan. Jaringanku. Jaringan kamu. Oke, lanjut Iya. yuk. Oke. Tadi dan nomor terakhir ya. Terakhir. Saya, Dua terakhir. stell sie bitte neben den Herd. Neben den Herd. Und wohin mit dem Müll? Sei so nett. Wir ihn bitte gleich in die Mülltonne. Genau. Hast du noch Frage hier? Nein. Gibt es Frage? Alles klar ya. Sekarang coba kita lihat Ya, di alles sini. klar. Genau. Yang Zimmer frei. Jadi si Ana, wo und wie hat Ana Urlaub? Jadi kemana dan bagaimana urlaubnya? Kita dengarkan, lalu kita lihat dulu pernyataan yang di bawah. Die Wohnung war schön, aber leider am Strand. Die spanische Familie hat eine Katze gefüttert. Anne war es egal, dass ihre privaten Dinge in Wohnung sind. Am Ende von Urlaub hat Anne die Wohnung sauber gemacht. Sie haben beim Wohnungstausch eine nette Familie kennengelernt. Und nächstes Jahr möchten sie Urlaub machen, oke? Deras banget hujannya. Sag mal, Anne, ihr habt doch dieses Jahr in den Ferien einen Wohnungstausch gemacht. Wie war das? Ach, das war eigentlich ganz gut. Wir wollten wieder nach Spanien fahren, nach Sevilla. Zuerst haben wir gedacht, dass wir ein schönes Hotel buchen. Aber mit 2 Kindern ist das einfach zu teuer. Ja, das kenne ich. Und war es dann schwer, eine Wohnung zu finden? Nein, eigentlich gar nicht. Wir haben aber das Glück, dass wir in Freiburg wohnen. Da wollen viele Touristen auch mal hin. Da kann man einfach tauschen. Und wie war es jetzt genau?
Also die Wohnung in Sevilla war toll, mitten in der Altstadt, im 3. Stock. Und sie war sehr hübsch möbliert. Wir haben uns wirklich wohlgefühlt. Und die Unterkunft hat fast nichts gekostet. Und was war mit eurer Wohnung? Auch alles gut. Die Familie aus Spanien war sehr nett. In unserer Wohnung war danach alles in Ordnung. Und unserer Katze ist es auch gut gegangen mit ihnen. Sie haben sich gut um sie gekümmert. Naja, an eine Sache habe ich am Anfang nicht so gedacht. Man muss vor dem Urlaub die ganze Wohnung sauber machen und alles aufräumen. Oh, das sollte ich auch wieder mal machen. Naja, und ein paar private Sachen habe ich zu meinen Eltern gebracht. Die Wohnung in Sevilla haben wir dann natürlich am Ende auch noch geputzt. Das ist schon ein Nachteil. Im Hotel muss man das alles nicht machen. Siehst du auch noch andere Nachteile? Naja, wir hatten ja großes Glück mit unserer Tauschfamilie. Sie waren sehr nett. Da kann man bestimmt auch mal Pech haben. Und wollt ihr nächstes Jahr wieder tauschen? Ja, ich denke schon. Und ihr? Wollt ihr? Berarti, udah noch einmal? Ya, ada einmal. Sudah? Einmal gitu. Noch einmal. Noch Gak einmal. kedengeran hujan soalnya. Iya. Mana tadi? Sag mal, Anne, ihr habt doch dieses Jahr in den Ferien einen Wohnungstausch gemacht. Wie war das? Ach, das war eigentlich ganz gut. Wir wollten wieder nach Spanien fahren, nach Sevilla. Zuerst haben wir gedacht, dass wir ein schönes Hotel buchen. Aber mit 2 Kindern ist das einfach zu teuer. Ja, das kenne ich. Und war es dann schwer, eine Wohnung zu finden? Nein, eigentlich gar nicht. Wir haben aber das Glück, dass wir in Freiburg wohnen. Da wollen viele Touristen auch mal hin. Da kann man einfach tauschen. Und wie war es jetzt genau? Also die Wohnung in Sevilla war toll, mitten in der Altstadt, im 3. Stock. Und sie war sehr hübsch möbliert. Wir haben uns wirklich wohlgefühlt. Und die Unterkunft hat fast nichts gekostet. Und was war mit eurer Wohnung? Auch alles gut. Die Familie aus Spanien war sehr nett. In unserer Wohnung war danach alles in Ordnung. Und unserer Katze ist es auch gut gegangen mit ihnen. Sie haben sich gut um sie gekümmert. Naja, an eine Sache habe ich am Anfang nicht so gedacht. Man muss vor dem Urlaub die ganze Wohnung sauber machen und alles aufräumen. Oh, das sollte ich auch wieder mal machen. Naja, und ein paar private Sachen habe ich zu meinen Eltern gebracht. Die Wohnung in Sevilla haben wir dann natürlich am Ende auch noch geputzt. Das ist schon ein Nachteil. Im Hotel muss man das alles nicht machen. Siehst du auch noch andere Nachteile? Naja, wir hatten ja großes Glück mit unserer Tauschfamilie. Sie waren sehr nett. Da kann man bestimmt auch mal Pech haben. Und wollt ihr nächstes Jahr wieder tauschen? Ja, ich denke schon. Und ihr? Wollt ihr? Nomor 1. Die Wohnung war schön, aber leider am Strand. Falsch oder richtig? War richtig? Falsch. Fashion. Kan wonungnya bukan di strand. Nanti kita dengarkan lagi ya. Okay. Und dann die spanische Familie hat die Katze gefuttert. Falsch. Richtig. Okay. Was bedeutet füttert? Memberi makan ya. Memberi makan hewan. Kita dengarkan sebentar. Sag mal, Anne, ihr habt doch dieses Jahr in den Ferien einen Wohnungstausch gemacht. Wie war das?
Ach, das war eigentlich ganz gut. Wir wollten wieder nach Spanien fahren, nach Sevilla. Zuerst haben wir gedacht, dass wir ein schönes Hotel buchen, aber mit 2 Kindern ist das einfach zu teuer. Ja, das kenne ich. Und war es dann schwer, eine Wohnung zu finden? Nein, eigentlich gar nicht. Wir haben aber das Glück, dass wir in Freiburg wohnen. Da wollen viele Touristen auch mal hin. Da kann man einfach tauschen. Und wie war es jetzt genau? Also die Wohnung in Sevilla war toll, mitten in der Altstadt, im dritten. Mitchell in der Hmm. Altstadt. Mitchell in der Altstadt. Lalu Stock. Und sie war sehr hübsch. Oh iya, itu Wir haben iya. uns wirklich wohl gefühlt. Und die Unterkunft hat fast nichts gekostet. Und was war mit eurer Wohnung? Auch alles gut. Die Familie aus Spanien war sehr nett. In unserer Wohnung war danach alles in Ordnung. Und unserer Katze ist es auch gut gegangen mit ihnen. Sie haben sich gut um sie gekümmert. sie haben sie Gitu. gut mit sie gekümmert. Berarti kan kalau dipelihara pasti dikasih makan dong. Iya. Dry, Anne war es egal, dass ihre privaten Dinge in der Wohnung sind. Was egal. tidak peduli. Ja, was? Falsch, karena Ähm, warum? Was hat in Audio Anna gesagt oder was in Hörbuch Anna gesagt? die Gebrach Ja, zu mit Eltern. zu ihrem Eltern. Eltern. Ja, wir Am Ende vom Urlaub hat Anna die Wohnung sauber gemacht. am Ende. Sauber gemacht. Urlaub. Falsch. Kenapa falsch? Am Ende. Oh, richtig dann. Richtig, Ya, karena dia putse ya. falsch. Oh, Kita falsch. dengarkan. Naja, an eine Sache habe ich am Anfang nicht so gedacht. Man muss vor dem Urlaub die ganze Wohnung sauber machen und alles aufräumen. Man muss vor der Urlaub. Jadi bukan am Ende. Sebelum mereka masuk. Jadi saat mereka sampai mereka harus bersihin dulu, bukan setelah urlaub. Makanya falsch. Bisa? Okay. Fünf? Sie haben beim Wohnungtausch eine nette Familie kennengelernt. War richtig? Richtig, genau. Mereka kenalan sama keluarga yang keren. Lalu? Das Jahr wollten sie Urlaub im Hotel machen. Ya, das Jahr ya. Urlaub im Hotel machen, Falsch. Ya, karena dia bukan mau ke hotel kan, tapi dia Iya. mau sekali lagi menggunakan Umtauschenwohnung. Lalu, wo gehen Anna Urlaub? Wo hat Anna Urlaub gemacht? Kemana dia pergi? Spanish. Apa? Spanish? Seville? Ya, Spain, Spanish. Sevilla. Sevilla. Unwiwar dan Urlaub
Das ist ganz gut. Ganz gut. Und was noch? Gefühl, ganz gut. Und apa lagi? Und was hat sie gesagt? Das ist Und? gewollt. Apa ya? Wohlgewollt, nyaman lagi wohl. Genau, wohlgefühl. Sekarang kita coba kerjakan yang tadi als und when. Jadi nanti nggak perlu ada PR banyak-banyak. Coba yang ini, yang B. Ergänzen. Oh ya, ergänzen yang B ya. Ergänzen Sie in den Sätzen als oder wenn. Die Lösungen in 7 anhelfen. Jumlah perbedaan. Oke, Riverti. Verti. Ya. Oke. Coba nomor 1. Oke. Als ihr letztes Jahr nach Hannover gezogen bin, war alles neu für mich. Kenapa als? Karena letztes Jahr just happen one time. Dan gezogen itu nggak mungkin berulang-ulang kan? Pindah-pindah nggak mungkin berulang. Oh iya, Lanjut. Wenn ich im Sommerabend Sport gemacht habe, war ich immer gelaunt. Oke. Lanjut. Dan wenn ich zum Bäcker gegangen, habe ich immer ein Croissant und Brötchen gekauft. Kenapa pakai when? Karena ini bisa diulang-ulang. Immer juga. Dan dia ada kata Immer. immer. Lanjut. Als ich Freitag meinen Schlüssel vergessen habe, hat mir mein Nachbar geholfen. Genau. Wenn ich an den Wochenenden meine Freunde Besuch habe, hatten wir viel Spaß. Kenapa pakai when? Karena Wochenende itu kayak kebiasaan ya. Oke. Als ich 16 Jahre alt wollte ich in einer großen Stadt leben. Genau. Gut. Als ich. Kenapa pakai als? Karena 16 Jahre alt. Genau, nur einmal ya. Ja, nur einmal. Nun jetzt machen wir weiter. Hast du noch Frage hier? Nein. Alles klar, nein. Sekarang kita belajar mengenai Haustiere in Deutschland. Haustiere in Deutschland itu maksudnya bagaimana? Coba aku lihat dulu, ada gramatiknya belum ku jelasin nggak? Udah semua. Ini yang Kursbuch ya, Kak? Iya, Kursbuch. Kita lihat hewan apa yang populer di Jerman. Oh, oke. Coba. Haustiere sind in Deutschland populär. In fast jedem zweiten Haushalt in Deutschland 40% ya, Kak. Prozent.
Mhm. 45% gibt es ein oder mehrere Haustier. Haustier. Haustier am beliebtesten sind Katzen und Hunde. In jedem fünften Haushalt lebt mindestens eine Katze. Mindestens. Lebt mindestens eine Katze. Es gibt 14 Millionen Katzen und über 9 Millionen Hunde. Dazu kommen modische Haustier wie Fische, Ratten oder Schweine. Haustier machen Spaß. Aber sie kosten auch viel Geld und Zeit. Jedes Jahr geben die Deutschen 4 und 5 Milliarden Euro für die Tierarzt. Futter, Futter, baca ya, Futter USW aus. Es gibt verschiedene Gründe, warum die Menschen Haustier haben. Sie helfen bei Stress, sind immer da und den Menschen treu und Kinder lieben sie einfach. Noch einige interessante Informationen. Frauen haben häufiger Haustier als Männer. Nur 7% der Deutschen sagen, dass sie ganz sicher kein Haustier wollen. Die anderen können sich ein Haustier vorstellen, wenn ihre Lebenssituation anders ist. Zum Beispiel große Wohnung, mehr Zeit. Oke, berarti Hast du Frage? Häufiger, noch einige interessante. Frauen haben häufiger. Apa yang kamu tidak tahu? Häufiger itu apa ya, Kak? Heutigen. Heutigen itu saat ini. Häufiger? Oh, häufigen itu jarang. Häufig. Emang ada kata häufig di sana? Oh, häufiger. Iya. Lebih jarang. Selten. Oh, oke. Ya. Oke. Oke. Ya. Warum kommen Sie Menschen Haustiere in Deutschland? Warum kommen Sie sich, ja, warum kommen Männer sich Haustier in Deutschland? Warum kommen Männer sich Haustier in Deutschland? Kenapa mereka memelihara Haustier? Warum die Menschen Haustier haben? Sie helfen bei Stress, sind immer da und den Menschen treu. Seperti ini ya. Und Kinder lieben sie einfach.
Ya. Oke. Wie viele Haustiere in jedem Haushalt in Deutschland? In fast jeden zweiten Haushalt in Deutschland 45% gibt es ein oder mehrere Haustier. Oke. Sekarang coba kita jawab pertanyaan yang di atas. Lihat. Richtig oder falsnya. Yang ini. Oh ya. Haustiere was vermuten sih. Jadi apa yang pas dengan pernyataan yang di bawah? Oh, oke. In Deutschland gibt es mehr Hunde als Katzen. Falsch. Kenapa falsch? Warum? Es gibt 14 Millionen Katzen und über 9 Millionen Hunde. Ya, terbalik ya. Yang lebih banyak adalah kucing, Katzen, ya. Lanjut. Besondere Haustier zum Beispiel Ratten sind populär. Ja, richtig? Richtig, genau. Welche Aussage sagt das? Ratten, Fische oder Schweine. Genau. 3. Okay, Nummer 3. Deutsche geben für Haustiere mehr als 3 Milliarden Euro pro Jahr aus. Wow. Iya kah? Ya, richtig. Warum richtig? Wieso richtig? Ja, das ist die Deutsch. Deutsche geben. Salah ya kayak harusnya. Oh no, false. Betul lah. Benar ya? Benar. Kan dia bilang Deutsche geben für Haustiere mehr als 3. Mehr als 3 berarti lebih dari 3 juta euro per tahun. Nah, di sini jedes Jahr lebih ya. itu bahkan lebih besar lagi. Iya, oke. Lanjut. Mehr Männer als Frauen haben Haustier. Falsch. Wieso? Frauen haben häufiger Haustier als Männer. Frauen haben häufiger Haustier als Männer. Artinya perempuan mempunyai lebih sedikit, lebih jarang hewan daripada laki-laki. Yang itu laki-laki lebih banyak punya hewan daripada perempuan. Benar dong? Kan Frauen häufiger Haustier als Männer. Lanjut. Berarti richtig ya. Oke. 2% mochten kein Haustier. 20% mochten kein
Haustier haben. Mhm. Falsch. Nur 7%. Genau, nur 7%. Oke, PR kamu yang kemarin Seite berapa? Coba kita koreksi sebentar. Hubung siapa? Hast du noch Frage? Tugasnya nanti yang ini lagi tentang Haustier, Oh, itu hubung masih Serikusbu ya, Kak? Übungsbuch Hubungsbu halaman 133, 10a, dan 12a, udah itu aja. Oke. 134 itu doang. Oke, Hast du Frage für heute? alles ist klar. Oke, Kak. Oke, sudah cukup. Sepertinya kamu juga udah kelelahan sekali. Iya, Ya, ya, kita ketemu lagi besok. ya, Ich danke dir für heute. ya. Ich wünsche einen schönen Tag noch, Stephanie. Mhm. Bleib gesund. Auf Wiedersehen. Vielen Ya, Dank. auf Tschüss. Wiedersehen.